Die meisten sagen, sie sind alle dumm und hässlich, aber äußerlich und innerlich sind wir das selber nicht. Das will Nicole heute an einer Modeschau von Menschen mit Down-Syndrom im Jelmoli allen zeigen. Ich will auf jeden Fall kreblig werden. Ah, Lippen hast du nicht wollen, gell? Doch, die Lippen ein bisschen anziehen. Auf dem Laufsteg will man schliesslich perfekt aussehen. Ihre Schritte hat sie sich gut eingeprägt. Meine Pose muss auf jeden Fall sitzen. Ich werde auf jeden Fall alles geben. Ich bin einfach mega stolz. Menschen mit Down-Syndrom können ganz, ganz viel, sind ganz fröhliche Menschen, sind sehr herzliche Menschen und sie haben ganz viel Verstand. Glücklich schaut Nicole auf den heutigen Tag zurück. Hammer, mega geil.